Okay, Mann. Erledigt, dät ich sagen, oder? Und dann sausen mer jetzt nach Dundstadt, ha? Was sagt ihr dazu? Schlagen mer eine Schlacht. Da drüben war Pale. Festung Dundstadt. Haben wir einen Riesen zum Töten? Die Trübhöhlengruft. War da nicht diese Rüstung drin? Kann das sein? Warte mal. Kann ich reisen? Warum nicht? Ein Feind in der Nähe? Welcher Feind? Siehst du einen Feind? Weit und breit kein Feind. Die Gruft. Scheiße, wo war die? Da war's. Was? Und in der Gruft war doch diese Ebenerzrüstung. Ich möcht die drin. Die Rüstung. Das war die Nummer mit den Vampiren, gell? Wenn ich mich recht erinnere, dann war die da irgendwo. Nettes. Eine neue Rüstung. Konnt was vertragen? Schon, oder? Gehen wir. Nein. Jetzt ziehst du erst mal aus. Was braucht ihr? Ja, warte mal. Nicht anziehen. Hier geben. Nach. Hat sie so schon, oder? Stahlschwert der Ermüdung, das brauch ich nicht. Das ist ja. Kleider machen Leute, oder? Sagt man immer. Ich weiß gar nicht, ob das bei ihr was bringt. Dass die da mehr einsteckt oder so. So, das Blut wollt zu meiner Freude. Ja, pass auf, Burm, wir wollten eine Schlacht schlagen. Bei Dundstadt. Ich sag mal, es wird eine blutige Schlacht. Ja, wie schaut du aus? Ach so. Bin ich schon mal vorbeigereist. Wie ich auf der Suche nach dem Weg nach oben war. So, die kaiserlichen Deppen müssen irgendwo da vorn sein. Die warten schon auf mich. Im Schneesturm. weil da ist Dunststadt. Ihr kaiserlichen Hamperer, wie schaut denn aus? Fünf Mann, langt das? Muss langen. Und ihr wollt ein Krieger sein? Bei der wär schon aufgefallen. Und ihr wollt ein Krieger sein? Mit den besten Grüßen an Olfric. Freunde, jetzt bin ich da. Mein Bremer. Genug, genug! So, gebraten. Was steht da noch rum? Gebt auf, solange ihr noch könnt! Wir sind verloren! Verloren und tot. Moment, einer beschießt mich. Euch vernichten. Ich werde euch Ja, du ja. Also, Wein. Wein brauch ich gar nicht. Viertel hat er schon. Schlimm nicht. Ich soll vielleicht einmal einen Doktor aufsuchen. Hier, Sturmmäntel, ersetzen. Keine Sache, du. Das war schon alles? Wirklich? Ja, fix, geh weg. Ich darf nicht mitmischen. Oh, hier, Herzinfarkt. Mehr habt ihr nicht drauf? Hey, passt ein bisschen auf! Gefällt euch das? Voll und ballert fleißig. Wo sind sie? Aber hallo. Ein fröhlicher Abflug. Kumpel, wie schaut's denn aus? Geht's dir gut? Schaut nicht so gut aus. Ich kann euch nicht. So, dann haben wir noch 20 %. Haben wir gleich. Einmal. Moment, einen Trank brauche ich. Viertel ist aus da oben rum. Komm, wie schaut's denn aus? Ja gut, haben wir schon. Melde dich bei General Tullius. Sturmmantel, da sind wir. Eine gute Frau. Sehr schön, dass du noch gekriegt. Bei Ysmir. Bei Ysmir. Tot ist er. Der hilft dir der Ysmir auch nichts mehr. Ich würd mal sagen, es war leichter als gedacht, oder? Die Festung haben wir gestürmt. Nach allen Regeln der Kunst. Und dann fliegen wir mal zurück zu Tullius. Wo war denn der? Einsamkeit. Dramatik. Steht wo so, net, oder? Mann, in Einsamkeit. Da hat der Hund begraben. Man sagt, dass die Akademie in Saartal. Ja, Kumpel, man sagt viel. Magier, die sich in Grabstätten herumtreiben. Ah, daher kann sicher nichts Gutes kommen. Ja, hab ich denn was zu verschenken? Das hab ich ugehört. Was, ein neuer Bogen? Ich bin noch da. Was braucht ihr? Die hat einen Elfenbogen. Da kriegt er von mir einen Nordbogen. Der macht ein bissel mehr Schaden. Elfenbogen her, den verschenk ich dir. Verbraucht die Pfeile, ich weiß gar net. Ja, zumindest welche drin hat. Nach euch. Bei Shor, ist das Azuras Stern? Wie kommt er in den Besitz eines solchen? Anscheinend haben die Kaiserlichen ständig Bedarf für alles Mögliche. Aber werft einen Blick drauf. So, da kriegt er von mir einen Bogen. Er kriegt ja nix, war der gestohlen? Scheiße. Eisenbahn. 300, ja gut. Nimm mit. Der Schuppenhelm. Brauch ich den eigentlich net, oder? Hau ihn weg. Ihr könnt jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen oder Rüstungen braucht. Eine Schmiede macht niemals. So, dann können wir wieder ganz munter umwandeln. Alt zu sein ist gar nicht so übel. Meine Tochter gibt mir zu essen und arbeiten muss ich auch nicht mehr. Lasst mich raten. Net raten. Schnauze halten. So, Meister Tullius. Ihr beschäftigt euch wohl gern mit Alchemie. Tja, ich hab das alles nie so richtig verstanden. Durch die Einnahme von Pale bekommen wir einen weiteren Hafen in Dämmerstern und wir sind in Reichweite von Windhelm. Das sollte Ulfric etwas vorsichtiger machen, nicht wahr? Schlachten werden von gut ausgebildeten und disziplinierten Männern gewonnen. Kriege werden von talentierten und außergewöhnlichen Personen gewonnen. Ich befördere euch zum Präfekt. Nehmt diese Klinge als Geschenk und Symbol eures neuen Rangs. Ihr habt sie euch verdient. Ein Ebenerzschild. Begebt euch zu unserem Lager in Rift. Wir haben ein paar Überraschungen für die Sturmmäntel parat. Für das Kaiserreich. Für Bayern, tät ich sagen. Das Kaiserreich scheiße. Pass auf, ein Schild, das brauch ich gar net. Ebenerzschild. Braucht nur ein Schild, net, oder? Man, sie hat ja Zweihandwaffen. Was braucht ihr? So, wir brauchen einen Händler, tät ich sagen. Weiter. Außer mit den Moneten. Eure Haut ist schneeweiß. Die besten Waffen und Rüstungen. Ebenerdschild. Weg damit. Ihr könnt. Der Elfenbogen. Der war gestohlen, gell? Hat er weggehört. Jederzeit zurückkommen, wenn ihr Waffen und Rüstungen braucht. Meine Schmiede macht niemals Pause. Erobere Rift. Wo war denn das? In der Nähe von Ivarstatt. Aha. Da muss ich noch die Schulden eintreiben. Scheiße. Trollfett und Daedra-Herz. Wart einmal, das hab ich doch, oder? Inzwischen. Daedra-Herz haben wir dreimal. Und Trollfett haben wir auch. Bumm, um mich da. Wart einmal, wo war das? Da waren wir.